ist auf den Highway gefahren. Und ich wollte auch unbedingt so ein weißes Brautkleid haben. Mann, das hätte so geil ausgesehen auf dem Motorrad mit dem ganzen Tüll und dem Schleier im Wind. Hatten alles schon geplant. Ja, dann waren wir am Strand auf Gomera und er wollte schwimmen gehen. Und erst wollte er gar nicht, weil ihm das Wasser zu kalt war und ich habe ihn noch rausgelacht. Ja, und dann ist er einfach nicht mehr wiedergekommen. Es ist, als ob dir das Gehirn explodiert. Du denkst die ganze Zeit, das gibt's doch nicht, das gibt's doch nicht. Das Gehirn, das kann einfach nicht kapieren, dass es so ist. Das ist das Schlimmste, dass das Gehirn so langsam ist. Lina, ich verstehe dich ja, aber er hat sich geändert, wirklich. Und der freut sich einen Kullerkeks. Der hat schon Namenslisten gemacht. Eine für Mädchen, eine für Jungs. Und hat unser Familienauto ausgesucht und. Das ist süß. Lina, ihr seid meine besten Freundinnen und ich möchte einfach, dass du dich mit mir freust. Jetzt warte doch mal kurz, ich habe es nicht so gemeint. Es war doch nur Spaß. Jetzt bleib doch hier, komm, Rieke. Ich liebe dich. Das ist ja wunderbar, ich heiße nur leider nicht Rieke. Vergiss es einfach. Sandra! Sandra, ich hab's doch noch gewusst. Sandra, jetzt bleib doch hier, bitte. Wir sind dann in eine kleine Bar und haben uns mit Uso volllaufen lassen und dann ab ins Bett. Nix Jesolo. Wir haben die schönste und reinste Beziehung gehabt, die je irgendein Mensch gehabt hat. Ja, sei Alte, die ist natürlich wahnsinnig eifersüchtig gewesen und die ganze Zeit in unserer Nähe umherscherwenzelt. Oder sie hat uns ihren jüngsten Sohn auf den Hals gehetzt, als Spion. Ja, und dann bin ich einmal mit einem Griechen saufen gegangen. Der Tillmann ist plötzlich durchgedreht, hat mit mir zum Schreien angefangen und hat den Griechen zusammengeschlagen. Ich renn davon, spring in Tillmann sein Motorboot, wo noch der Schlüssel drin steckt ist, fahr an. Und aus der anderen Seite am Steg ist auch schon die Frau Tillmann krank gekommen und hat angeschrien, Tillmann, Tillmann, ich will zu ihr hinfahren. Ich war ja völlig betrunken natürlich. Und ras genau neben mir ins Steg rein. Sie platscht ins Wasser und das sauft vor meinen Augen. Alles, auch das Motorboot, war restlos hier. Aber restlos. Ja, die war nicht Schwimmerin. Ich mein, wenn ich schon am Meer wohne, die ganze Zeit. Aber ich weiß, der liebt mich noch immer.